Nicole Fernanda Pogere war 15 Jahre alt. Sie war ein Mädchen, Schülerin aus Mococa, São Paulo, Brasilien. Schule, Familie, erste Gefühle. Alles stand noch am Anfang. Doch hinter den Briefen, romantischen Versprechungen und dem Besuch bei ihrer Großmutter verbarg sich ein sorgfältig ausgearbeiteter Plan. Sie kam in den Ferien nach Hortolândia, in der Hoffnung, dort ihren Geliebten zu treffen. Einige Tage später wurde sie in einem Gewässer gefunden. Ihr Körper war verstümmelt, zerstückelt, mit Lumpen und Steinen bedeckt und auf ihrem Rücken befand sich eine seltsame Inschrift. Dies ist nicht nur eine Geschichte über Eifersucht, sondern auch über kalte Berechnung, Neid, Manipulation und absolute Gleichgültigkeit gegenüber menschlichem Leben. Eine Geschichte über Minderjährige, die zu Dingen fähig sind, vor denen selbst Erwachsene zurückschrecken, und über ein Gesetz, das selbst bei Kenntnis der ganzen Wahrheit nicht mehr als 3 Jahre dafür vorsieht. Trotz ihres jungen Alters bewunderten die Menschen in ihrer Umgebung Nicole bereits für ihre Freundlichkeit, ihre gute Erziehung und ihr inneres Leuchten. Sie lernte gern, liebte das Zeichnen und verbrachte mühelos Stunden damit, in die Welt der Linien und Bilder einzutauchen, als würde sie intuitiv spüren, dass man durch Kreativität mehr sagen kann als mit Worten. Ihre Hefte waren voller Skizzen und in ihren Träumen lebte sie für die Fliegerei. Nicole wollte Pilotin werden. Das war kein Hobby, keine Fantasie. Es war genau das Ziel, das sie verfolgte. Die Beziehungen in der Familie waren herzlich. Ihre Mutter Priscilla, eine junge und fürsorgliche Frau, sagte immer, dass sie stolz auf ihre Tochter sei. In den sozialen Netzwerken teilte sie oft Fotos mit Nicole und schrieb liebevoll und zärtlich über sie. Das Mädchen wurde häufig im Kreis ihrer Familie, ihrer Freunde und ihrer Klassenkameraden gesehen. Man beschrieb sie als gesellig, aufgeschlossen und aufrichtig. Als Mitte 2025 die Schulferien begannen, beschloss Nicole, zu ihren Großeltern nach Hortolândia zu fahren. Diese Stadt, etwa 200 Kilometer von Mococa entfernt, lockte sie nicht nur mit der Möglichkeit, sich zu erholen und die Umgebung zu wechseln, sondern auch mit dem Treffen mit einem Menschen, der für sie sehr wichtig geworden war. Enrique, ein 17-jähriger Junge aus Hortolândia, war für Nicole nicht nur ein alter Bekannter. Sie hatten zusammen die Grundschule besucht, als ihre Familie in dieser Stadt lebte. Auch nach Nicoles Umzug nach Mococa blieb der Kontakt bestehen. Sie schrieben sich Online-Nachrichten, aus denen sich allmählich eine Freundschaft und später tiefere Gefühle entwickelten. Etwa einen Monat vor den jüngsten tragischen Ereignissen begannen Nicole und Enrique sich zu treffen. Diese Fernbeziehung entwickelte sich ohne physischen Kontakt, aber mit einer starken emotionalen Bindung. Für Nicole war es die erste echte Liebe und sie nahm sie ernst. Die Kommunikation mit ihm belebte sie, gab ihr das Gefühl, gebraucht zu werden und auf etwas Besonderes zu warten. Als Teenager mit offenem Herzen bemerkte Nicole keine Warnsignale. Sie ahnte nicht, dass sich hinter ihren romantischen Erwartungen unreine Absichten verbargen, die weit von Aufrichtigkeit entfernt waren. Ihre Reise nach Hortolândia war nicht nur ein Familienbesuch. Das bevorstehende Treffen mit Enrique schien ihr ein Schritt in Richtung Erwachsenenleben zu sein, ein Zeichen von Unabhängigkeit. Sie konnte jedoch nicht ahnen, dass sich ihr Leben genau dort, inmitten der vertrauten Straßen ihrer Kindheit, für immer verändern würde. Enrique machte auf seine Umgebung einen zwiespältigen Eindruck. Seine Verwandten beschrieben ihn als ruhig und zurückhaltend, zugleich aber als verschlossen, von der Familie distanziert und nicht leicht im Umgang. Er nahm selten an Familienfeiern teil, hielt sich zurück und zog es selbst in kritischen Momenten, wie dem kürzlich erlittenen Herzinfarkt seines Vaters, vor, allein zu sein. Das wirkte beunruhigend, doch es gab keinen Anlass zur Sorge, bis es zu spät war. Er lebte mit seinem Vater in einem Haus in Hortolândia. Seine Mutter nahm nicht aktiv am Leben des Jungen teil. Das Haus, in dem sich die entscheidenden Ereignisse abspielten, unterschied sich auf den ersten Blick nicht von anderen. Hinter der gewöhnlichen Fassade verbarg sich jedoch ein Mensch mit einer beunruhigenden Vergangenheit. Verwandte erinnerten sich an eine Episode, in der Enrique die Hauskatze tötete, dies auf Video aufnahm und das Tier anschließend begrub. Diese Tatsache, die nur einem kleinen Kreis bekannt war, löste keine ernsthafte Reaktion aus, obwohl sie bereits damals auf beunruhigende Anzeichen von Grausamkeit und mangelndem Mitgefühl hindeutete.
Eine der auffälligsten Figuren in Enriques Umfeld war Evelyn, ein Mädchen in seinem Alter, mit dem er eine lange, aber äußerst instabile Beziehung hatte. Ihre Romanze dauerte etwa ein Jahr und war begleitet von ständigen Streitereien, Eifersuchtsszenen und abrupten Trennungen. Enriques Angehörige behaupteten, dass Evelyn aggressiv sei. Einer der eklatantesten Fälle ereignete sich, als sie mit einem Messer in der Hand über den Zaun von Enriques Haus kletterte und seinen Vater zum Eingreifen zwang. Trotz dieser Vorfälle nahm das Paar seine Beziehung regelmäßig wieder auf. Evelyns Charakter beunruhigte nicht nur Enriques Familie. In den sozialen Netzwerken zeigte sie Interesse an düsteren Themen, veröffentlichte Inhalte mit brutalen Elementen, benutzte Nicknames mit satanistischen Motiven und war Mitglied in Online-Gruppen mit beängstigenden Inhalten. Einige Nutzer gaben später an, dass sie in der virtuellen Welt mit ihrer Aggression konfrontiert waren, darunter auch Drohungen gegenüber anderen Mädchen, die Kontakt zu Enrique hatten. Die Beziehung zwischen Enrique und Evelyn hielt auch dann noch an, als er begann, sich mit Nicole zu treffen. Tatsächlich schien die Romanze mit Nicole nur ein Teil der Manipulation zu sein, ein Mittel, um die Eifersucht seiner Ex-Freundin zu wecken. Nicole wusste nicht, dass Evelyn die ganze Zeit über in Enriques Leben geblieben war und weiterhin Einfluss auf ihn ausübte. Die Situation um Enrique und Evelyn wurde immer giftiger. Nicole befand sich zwischen zwei Menschen, deren Beziehung längst über eine normale Teenager-Beziehung hinausging. Hinter Enriques äußerer Zurückhaltung verbarg sich eine psychisch labile und potenziell gefährliche Persönlichkeit, deren Handlungen letztendlich zu tragischen Folgen führten. Enrique schrieb in einem Briefwechsel mit einem seiner Freunde offen, dass er nur deshalb angefangen habe, sich mit Nicole zu treffen, weil er Evelyn auf einer Party mit einem anderen Jungen gesehen habe. Er bezeichnete Nicole als Fremde, empfand Abscheu gegenüber ihr und betonte, dass er schon beim Anblick von ihr Ekel empfinde. In einem seiner Briefe schrieb er wörtlich: „Ich empfand Abscheu, als ich sie ansah." In einer anderen Nachricht gestand er, dass er Evelyn zurückhaben wolle und sagte sogar: „Wenn sie es will, werde ich das Mädchen töten, das sie nicht liebt. Ich liebe sie auch nicht." Diese Aussage bezog sich auf Nicole. Diese Sätze zeigten nicht nur seine Geringschätzung für die Gefühle des Mädchens, sondern auch ein Maß an innerer Kälte, das schon damals über das normale Maß hinausging. All diese Worte schrieb er vor dem Verschwinden von Nicole. Sie beweisen, dass Enrique sie von Anfang an nicht als einen Menschen betrachtete, mit dem er eine Beziehung aufbauen wollte. Er sah in Nicole nur ein Instrument, ein Objekt zur Manipulation und nicht eine Persönlichkeit. Da er um ihre Gefühle und ihre Bereitschaft, zu ihm zu kommen, wusste, nutzte er ihr Vertrauen zynisch für seine hinterhältigen Zwecke aus. Aus Nicoles Sicht schien die Beziehung echt zu sein. Sie glaubte, dass es zwischen ihnen ernst war, dass er für sie dasselbe empfand wie sie für ihn. Als Enrique ihr vorschlug, sich zu treffen, hatte sie keine Zweifel. Sie ahnte nichts und konnte sich nicht einmal vorstellen, dass sie in Wirklichkeit nur ein vorübergehendes Bindeglied in der Beziehung zwischen Enrique und seiner Ex-Freundin war. Alles geschah vor dem Hintergrund seiner Versuche, Evelyn zurückzugewinnen. Er wollte das Mädchen um jeden Preis zurückhaben, selbst wenn dafür ein Hindernis beseitigt werden musste. Die Vermutung, dass Evelyn die Bedingung gestellt hatte, Nicole loszuwerden, kam später im Laufe der Ermittlungen auf. Aber die Logik der Korrespondenz und das Verhalten der Teenager deuteten darauf hin, dass eine solche Entwicklung durchaus möglich war. Der erste Besuch bei Enrique fand am Samstag, dem 12. Juli, statt. Nicole blieb bis Sonntag bei ihm. Doch gerade bei diesem ersten Treffen geschah etwas, womit sie nicht gerechnet hatte. Enrique teilte ihr mit, dass er die Beziehung nicht fortsetzen wolle. Er nannte keine Gründe, war aber kategorisch. Für Nicole war das ein schwerer Schlag. Ihre Gefühle waren aufrichtig und die Trennung kam unerwartet. Als sie zu ihrer Großmutter zurückkehrte, wirkte das Mädchen niedergeschlagen, ging aber nicht ins Detail. Niemand bemerkte besondere Anzeichen von Unruhe, obwohl sich Nicoles emotionaler Zustand verändert hatte. Trotz der Trennung brach sie den Kontakt zu Enrique nicht ab und hoffte weiterhin auf eine Wiederaufnahme der Beziehung. Genau das spielte eine entscheidende Rolle für das, was als nächstes geschah. Am Montag, dem 14. Juli, meldete Enrique sich erneut bei ihr, rief sie an und schlug ein Treffen vor.
Der Vorwand war angeblich der Versuch, sich zu erklären oder sogar wieder eine Beziehung aufzunehmen, doch in Wirklichkeit handelte es sich um eine im Voraus geplante Falle. Nach dem Gespräch teilte Nicole ihrer Großmutter sofort mit, dass sie Enrique noch einmal besuchen wolle. Da sie ihn bereits zuvor besucht hatte, gab es keine Einwände. Ihr Weggang erregte keinen Verdacht. Nicole verließ das Haus am Nachmittag, in der Erwartung, ein wenig Zeit bei ihm zu verbringen und am Abend zurückzukehren. Diesmal kam sie jedoch nicht zurück. Am Abend versuchte ihre Großmutter, ihre Enkelin zu erreichen, doch diese nahm ihre Anrufe nicht entgegen. Die erste Beunruhigung kam am nächsten Tag, als die Angehörigen begannen, Nicole anzurufen und sie nicht antwortete. Es ist wichtig zu erwähnen, dass Enriques Vater am Tag des letzten Treffens am Nachmittag zu Hause war, aber behauptete, Nicole nicht gesehen zu haben. Seinen Worten zufolge kam sie höchstwahrscheinlich später, nachdem er zur Nachtschicht gegangen war. Als er am nächsten Morgen von der Arbeit zurückkam, war sein Sohn nicht zu Hause. Und es gab auch keine Anzeichen für die Anwesenheit von Gästen. Dies fiel mit dem Zeitpunkt zusammen, als Nicoles Familie bereits begann, sich Sorgen zu machen und erste Schritte zu ihrer Suche zu unternehmen. Enriques Verhalten nach dem Verschwinden des Mädchens weckte sofort Verdacht. Als Nicoles Verwandte begannen, nach ihr zu suchen und sich an ihn wandten, erklärte er, dass sie sich getrennt hätten und sie sein Haus verlassen habe. Auf alle präzisierenden Fragen antwortete er ausweichend, vermied Details und zeigte nicht das geringste Interesse am Schicksal seiner ehemaligen Freundin. Seine Geschichte wirkte unglaubwürdig. Wenn Nicole wirklich das Haus verlassen hatte, wohin war sie dann gegangen? Warum war sie nicht zurückgekommen? Warum hatte sie sich nicht gemeldet? Ihre Angehörigen begriffen schnell, dass Enriques Aussagen nicht mit Nicoles Verhalten und ihren Gewohnheiten übereinstimmten. Keiner ihrer Bekannten wusste von anderen Plänen. Alles deutete darauf hin, dass sie tatsächlich zu ihm gegangen war und niemand sie danach mehr gesehen hatte. Das Verschwinden war plötzlich und unerklärlich. Der einzige Mensch, der Klarheit hätte schaffen können, schwieg. Mehr noch. Kurz nach Beginn der Suche verschwand Enrique selbst. Er nahm keine Anrufe mehr entgegen, erschien nicht mehr zu Hause und versicherte in den seltenen Fällen, in denen er ans Telefon ging, dass er wegen Drohungen weggegangen sei. Es sah nach einer Flucht aus. Und genau so bewerteten sowohl seine Verwandten als auch die Polizei sein Verhalten. Nicoles Großvater begab sich zur nächsten Polizeidienststelle in Horterland und meldete das Verschwinden seiner Enkelin offiziell. Die Mutter des Mädchens, Priscilla, startete eine aktive Kampagne in den sozialen Netzwerken und verbreitete Beiträge mit Fotos von Nicole Fernanda Poggiere und Bitten um Hilfe. Bekannte, Nachbarn und Freunde schlossen sich an. Die Nachricht von ihrem Verschwinden verbreitete sich schnell. Die Menschen begannen, die Beiträge zu teilen, nach Hinweisen zu suchen und Vermutungen anzustellen. Doch trotz aller Bemühungen gab es in den nächsten Tagen keine Neuigkeiten. Weder von Nicole noch von Personen, die sie gesehen haben könnten. Beunruhigende Signale kamen von Enriques Vater. Er gab zu, dass ihm bei der Durchsuchung des Hauses nach Nicoles Verschwinden einige Merkwürdigkeiten aufgefallen waren. Im Haus gab es Schmutzspuren, als wäre jemand nach dem Regen mit Schuhen von der Straße hereingekommen. Noch beunruhigender waren Flecken, die optisch wie Blut aussahen. Sie wurden im Wohnzimmer, in der Küche und im Badezimmer entdeckt. Zunächst versuchte der Vater selbst herauszufinden, was vor sich ging, und meldete den Vorfall nicht der Polizei, doch seine Versuche, seinen Sohn zu erreichen, blieben erfolglos. Enrique gab entweder vage Antworten oder ignorierte die Anrufe ganz. Bald darauf beschloss der Vater, sich an die Polizei zu wenden. Die Familie des Verdächtigen erkannte sofort, dass die Situation über einen gewöhnlichen Streit zwischen Teenagern hinausging. Sie versuchten nicht, die im Haus gefundenen Beweise zu verbergen. Mehr noch, sie bestanden darauf, dass das Haus von einer kriminaltechnischen Gruppe untersucht wurde. Sie erklärten offen, dass die gefundenen Spuren ihrer Meinung nach von Nicole stammen könnten. Enriques Verwandte versuchten nicht, etwas zu verbergen, rechtfertigten den Jungen nicht und behinderten die Ermittlungen nicht. Enriques Vater schrieb seinem Sohn weiterhin Briefe und versuchte ihn zu überzeugen, sich bei der Polizei zu melden und alles zu erklären. Aber die Briefe blieben unbeantwortet. Die einzige Reaktion, die er erhielt, kam am nächsten Tag. Darin behauptete Enrique, dass er unschuldig sei und nichts mit dem Verschwinden von Nicole zu tun habe.
In der Zwischenzeit wurde die Suche nach dem Mädchen fortgesetzt, doch sie tauchte nirgendwo auf. Es gab keine Bewegungen auf ihrer Bankkarte, keine Aktivitäten in sozialen Netzwerken, keine neuen Nachrichten oder Anrufe. Alles deutete darauf hin, dass das Verschwinden innerhalb kurzer Zeit unmittelbar nach dem Treffen mit Enrique stattgefunden hatte. Parallel dazu begann die Polizei, Bekannte und Verwandte sowohl von Nicole als auch von Enrique zur Befragung vorzuladen. Aus den Gesprächen mit den Angehörigen ergaben sich erste Vermutungen. Es wurde bekannt, dass ihre Liebesbeziehung erst vor kurzem begonnen hatte, etwa einen Monat gedauert hatte und dass Enrique zuvor mit einem Mädchen namens Evelyn zusammen gewesen war. Aufgrund dieser Informationen kam die Polizei zu dem Verdacht, dass Enrique zum Zeitpunkt von Nicoles Verschwinden gleichzeitig Kontakt zu 2 Mädchen hatte. Die Ermittlungen wurden so schnell wie möglich vorangetrieben, da jede Stunde ohne neue Erkenntnisse die Wahrscheinlichkeit eines tragischen Ausgangs erhöhte. Das Fehlen von Kameraaufnahmen, Zeugenaussagen von Passanten und Telefonsignalen erschwerte die Aufgabe erheblich. Erst nach einigen Tagen, als Spezialteams in die Ermittlungen einbezogen wurden und die ersten anonymen Hinweise eingingen, kam die Untersuchung auf eine neue Ebene. Nach Aussagen von Angehörigen befand sich zuvor ein Gartenwagen im Haus, der kurz nach dem Vorfall verschwand. Die Ermittler gingen davon aus, dass er zum Transport des Körpers zu dem Gewässer verwendet worden sein könnte. Außerdem stellte sich heraus, dass sich unweit des Hauses, in einer Entfernung von mindestens 500 Metern, eine kleine Lagune in der Nähe von Jardin Mandé befindet. Am 18. Juli, 4 Tage nach Nicoles Verschwinden, begannen Mitarbeiter der Stadtpolizei zusammen mit einem Hundeführer und einem Hund namens Thor mit der Untersuchung des genannten Gebiets. Der Hund wurde mit Nicoles Kleidung an den Ort gebracht, um den Geruch aufzunehmen. Nach einigen Stunden der Suche gab er ein deutliches Zeichen am Ufer des Gewässers. An dieser Stelle wurde ein lebloser Körper gefunden, der in 2 einfache Decken und blaue Plastikfolie gewickelt war. Darauf lagen schwere Steine, vermutlich um den Körper zu beschweren und am Grund zu halten. Die Untersuchung ergab Spuren massiver Gewalt. Zahlreiche Stich- und Schnittverletzungen, starke Verletzungen im Gesicht und am Körper, sowie abgetrennte Gliedmaßen, die nach Einschätzung der Experten bereits vor dem Ablegen des Körpers entfernt worden waren. Diese Verletzungen deuteten auf eine gezielte und äußerst grausame Vorgehensweise hin, deren Ziel es war, den Körper schwer zu entstellen. Zusätzlich wurde auf Nicoles Körper eine Inschrift hinterlassen. Auf ihrem Rücken fanden die Ermittler ein Buchstabenkürzel, die Abkürzung einer bekannten brasilianischen kriminellen Vereinigung. Dies führte zunächst zu Verwirrung hinsichtlich der möglichen Motive der Tat. Die Strafverfolgungsbehörden schlossen jedoch rasch einen Zusammenhang mit organisiertem Verbrechen aus. Es wurden keine Hinweise gefunden, die auf eine Beteiligung oder Interessen der kriminellen Unterwelt hindeuteten. Die Ermittler kamen zu dem Schluss, dass die Inschrift gezielt angebracht worden war, um die Polizei zu täuschen und die Ermittlungen auf eine falsche Spur zu lenken. Die Identität der Verstorbenen wurde durch mehrere Faktoren bestätigt. Die Angehörigen erkannten eine schwarze Schnur, die Nicole stets um den Hals getragen hatte. Auch die körperlichen Merkmale stimmten überein. Die Familienangehörigen, darunter ihre Mutter und ihr Vater, wurden zum Fundort gerufen. Ihre emotionale Reaktion wurde von Zeugen und Journalisten festgehalten. Nach Angaben der Ermittler waren selbst erfahrene Ermittler von der Brutalität dieses Falls tief erschüttert. Die in Enriques Haus gesammelten Beweise, darunter die Überreste eines verbrannten Bettes, das im Hinterhof des Hauses gefunden wurde, Blutspuren, Schmutzspuren sowie das Verschwinden des Wagens und der verwendeten Decken aus dem Haushalt, deuteten auf einen direkten Zusammenhang zwischen dem Haus und dem Fundort des Körpers hin. Die Ermittler stellten eine vorläufige Version auf. Nicole Fernanda Pogere wurde im Haus getötet, danach wurde ihr Körper zerstückelt, in im Haus gefundene Materialien gewickelt, auf einen Wagen gelegt und zu einem Gewässer gebracht. Die Tatsache, dass das Verbrechen mit besonderer Grausamkeit begangen wurde und der Versuch, die Handlungen einer kriminellen Vereinigung nachzuahmen, bestätigten die Vorsätzlichkeit der Tat. Die Ermittler schlossen die Möglichkeit eines spontanen Konflikts aus. Nach der Entdeckung des Körpers von Nicole konzentrierten sich die Ermittler darauf, die genauen Umstände des Verbrechens aufzuklären. Zu diesem Zeitpunkt wurde Enrique bereits gesucht. Bei einer erneuten Durchsuchung des Hauses wurde eine elektrische Säge gefunden, die zum Zerteilen des Körpers verwendet worden sein könnte. Ihre Existenz wurde von Verwandten von Enrique bestätigt.
Außerdem wurden Kleidungsstücke mit bräunlichen Flecken gefunden, vermutlich Blut. All dies deutete darauf hin, dass das Verbrechen tatsächlich an diesem Ort stattgefunden hatte. Diese Beweise ergänzten die bereits bekannten Fakten und ermöglichten es den Ermittlern, eine schlüssige und bestätigte Version der Ereignisse zu erstellen. In dieser Phase der Ermittlungen tauchte eine weitere zentrale Person auf: Evelyn. Bis zu diesem Zeitpunkt war sie nicht als mögliche Tatbeteiligte in Betracht gezogen worden. Neue Aussagen und die Auswertung von Telefonverbindungen veränderten jedoch den Verlauf des Falles. Ein weiterer entscheidender Punkt war die Feststellung, dass am 15. Juli, also nach dem Tod von Nicole, von ihrem Telefon aus eine Nachricht an einen gemeinsamen Chat mit Freunden gesendet worden war. Auf den ersten Blick konnte dies den Eindruck erwecken, dass sie noch am Leben sei. Eine anschließende Untersuchung ergab jedoch, dass diese Nachricht nicht von ihr verfasst worden war. Sie wurde nach dem vermuteten Todeszeitpunkt von ihrem Gerät aus geschrieben und versendet. So wurde festgestellt, dass einer der Verdächtigen versucht hatte, Nicoles Aktivität in den Messengern vorzutäuschen, um ihr Umfeld in die Irre zu führen und den Beginn der eigentlichen Suche hinauszuzögern. Dieser Vorfall war für die Rekonstruktion der Ereignisse von erheblicher Bedeutung. Die Ermittler werteten ihn als Teil eines gezielten Plans zur Vertuschung des Verbrechens. Die Nutzung des Telefons der Getöteten und das Versenden einer Nachricht im Chat deuteten darauf hin, dass die Handlungen der Täter durchdacht waren und Elemente gezielter Desinformation enthielten. Die Ermittlungen zu diesem Zeitpunkt festigten nicht nur die Beweise gegen Enrique, sondern rückten auch Evelyn zunehmend in den Mittelpunkt des Verdachts. Beide brachen den Kontakt ab. Ihr Aufenthaltsort war unbekannt. Das Verhalten der beiden, ihr Verschwinden, ihre widersprüchlichen Erklärungen und ihr Schweigen deuteten auf Schuldbewusstsein und die Absicht hin, sich zu verbergen. Mit jedem Tag nahm die Untersuchung mehr und mehr die Form eines geplanten vorsätzlichen Verbrechens an dem nicht nur eine, sondern zwei minderjährige Personen beteiligt waren. Nachdem das Verschwinden von Nicole offiziell registriert und ihr Körper gefunden worden war, konzentrierte sich die Untersuchung auf die gezielte Suche nach den Verdächtigen. Trotz der Versuche der Jugendlichen, die Illusion einer Flucht aufgrund äußerer Bedrohungen zu erzeugen, setzten die Einsatzkräfte die lokale Suche fort, ohne auszuschließen, dass sie sich in der Nähe des Tatorts aufhalten könnten. Diese Vermutung bestätigte sich am 20. Juli 2025. Am 6. Tag nach der Entdeckung des Körpers von Nicole machte sich die Polizei mit Unterstützung ihrer Kollegen aus dem Bundesstaat Paraná auf den Weg zu einer konkreten Adresse. In der Stadt Cornélio Procópio wurden sowohl Enrique als auch Evelyn festgenommen. Sie befanden sich in einem Haus, das der Großmutter eines der Jugendlichen gehörte. Die Verwandte hatte sie versteckt, ohne die Polizei zu informieren. Die Festnahme verlief ohne Widerstand. Die Jugendlichen wurden in Gewahrsam genommen und zum Verhör gebracht. In der ersten Phase gestanden beide ihre Beteiligung. Enrique bestätigte, dass er Nicole unter dem Vorwand eines Treffens in das Haus gelockt hatte und anschließend gemeinsam mit Evelyn an der Tat beteiligt war. Er gab außerdem an, dass er die Details im Voraus mit Evelyn besprochen hatte. Dazu gehörte nach seinen Aussagen auch die Absicht, die Situation mit Nicole endgültig zu beenden. Evelyn wusste den Ermittlungen zufolge nicht nur von den Plänen, sondern befand sich während der Tat im Haus. Die Ermittler gingen daher davon aus, dass die Handlungen koordiniert und gemeinschaftlich ausgeführt worden waren. Nach dem Geständnis und der Festnahme der Jugendlichen ging der Fall in die Phase der prozessualen Bewertung über. Die Polizei stufte den Vorfall als vorsätzliches Verbrechen mit erschwerenden Umständen ein, verbunden mit der Zerstückelung des Körpers, der Verschleierung von Beweisen und der Beteiligung mehrerer Personen. Trotz der Schwere des Verbrechens schränkte das Alter der Verdächtigen die Strafmaßnahmen im Rahmen der geltenden Gesetzgebung ein. Die Ermittler bestanden jedoch auf der maximal möglichen Haftdauer angesichts der Brutalität, der Organisation und der Zynik im Verhalten der Angeklagten. Am 20. Juli 2025 wurde Nicole Fernanda Pogere in ihrer Heimatstadt Mococa beigesetzt. Die Beerdigung verlief unter großer emotionaler Anspannung. Verwandte, Nachbarn, Freunde und sogar Fremde, die von dem Geschehenen erschüttert waren, versammelten sich auf dem Friedhof, um das Mädchen zu verabschieden, dessen Leben auf so grausame Weise beendet worden war. Ihre Mutter Priscilla stand unter tiefem Schock und gab am Tag der Beerdigung keine öffentlichen Erklärungen ab.
Später, als sie sich etwas erholt hatte, machte sie deutlich, dass sie kein Mitleid, sondern Gerechtigkeit wolle. Trotz der vollständigen Rekonstruktion des Verbrechens und der vorliegenden Geständnisse konnte das Gericht keine strafrechtliche Sanktion gegen die Angeklagten verhängen. Nach brasilianischem Recht sind junge Menschen unter 18 Jahren nicht nach dem Strafgesetzbuch strafbar. Stattdessen gilt für sie das Gesetz zum Schutz der Rechte von Minderjährigen. Es sieht als Höchstmaßnahme bis zu 3 Jahre Unterbringung in speziellen geschlossenen Einrichtungen vor, wobei die Haftbedingungen alle 6 Monate überprüft werden müssen. Nach ihrer Festnahme wurden die jugendlichen Straftäter in eine entsprechende Einrichtung gebracht, wo sie auf weitere Entscheidungen des Jugendrichters warten. Die erste Maßnahme, 45 Tage Unterbringung unter Aufsicht, wurde bereits bestätigt und kann in Zukunft auf insgesamt maximal 3 Jahre verlängert werden. Dies löste eine breite öffentliche Resonanz aus. Menschen in sozialen Netzwerken, lokale Journalisten, Aktivisten und sogar Vertreter der Behörden äußerten sich offen über die Unverhältnismäßigkeit der Maßnahme im Verhältnis zum Ausmaß des Verbrechens. Dieser Fall wurde zu einem Beispiel für eine Situation, in der die humanistische Grundlage des Gesetzes mit den tatsächlichen Folgen der Tat in Konflikt gerät. Beobachter betonten, dass die Milde des Rechtssystems in solchen Situationen als Gleichgültigkeit gegenüber den Opfern wahrgenommen werden kann. Der Name Nicole Fernanda Pogere wurde zum Symbol des Protests gegen Untätigkeit und Gleichgültigkeit. Die Medien berichten weiterhin über den Fall. Er wird in Schulen, Foren und gesetzgebenden Kommissionen diskutiert. Dieser Fall war für viele Menschen ein Wendepunkt, da sie erstmals mit der Realität konfrontiert wurden, dass Minderjährigkeit ein formaler Schutzschild vor schwerwiegender Verantwortung sein kann. Und obwohl das gerichtliche Urteil gesetzlich begrenzt ist, prägen das öffentliche Gedächtnis und der gesellschaftliche Druck weiterhin ein anderes moralisches Urteil, das diesen Fall noch lange begleiten wird. Danke fürs Zuschauen und passen Sie auf sich auf.